Ey, wir machen mal eine Pyjama-Party, wenn ich die Wohnung hab. Nee. Ja, nee, Alter. Ich bin doch kein Mädchen, Alter, und komm mit Pyjama raus, Alter. Und wieder rein. Hey, du hast jetzt ein Bar jetzt. Okay. Was hat er gesagt? Alter, was hab ich da gelabert? Bruder, er wundert sich selber drüber. Was ist er labert, Alter? Ich bin wirklich dumm. Was ist der Nils? Autor. Fett. Alter. Jetzt los. Okay. Okay, ich hatte schon mal. Das ist eine Trickshow, Tobi. Ich wollte gerade den Controller essen. Ah. Ich würde aber nicht abbremsen jetzt. Oh Gott! Ich meine, ich denke mal, der fährt öfter so sehr schnelle Autos wie Tomohawk und sowas. Nee, hab ich nicht. Okay, nicht. Ich komm gleich. Okay. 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 Junge, was bist du denn für eine Schlappe, Alter. Alter. Es musste leider sein, weil du hast so ein cooles Wort gesagt. Okay, Junge. Okay, Junge. Bist du behindert, oder? Okay. Junge, okay, man. Mann, Autos kaputt, Alter. Junge, du fährst mir einfach mies in den Arsch, Alter. Ich hab gelenkt, aber das hat dich gelenkt, Digga. Jetzt dort. Oh, Junge, hab ich mich erschrocken, Alter. Oh, ich hab mir fast eingestuhlt, Alter. Cool, ich wurde zurückgesetzt, du war ein Sohn. Alter, Junge. Ich bin heute in einer lustigen Stimmung, Alter. Nice. Nice. Alter, er bringt mich ins Schwitzen. Ach, Junge, Alter. Ah! Alter, jetzt bin ich dritter, du verfickter, dreckiger. Spatz. Du hast doch noch Zeit. Der Kevin ist sehr, sehr schlecht. Ach, halt dein Maul, Alter. Das hat jetzt nichts mit irgendwas zu tun, das war das einfach mal so. Das ist einfach lustig, ja, genau. Ja, ich hab's gemerkt. Alter, Kevins F1. Tschüss. Komm, hinterher. Tschüss. Tschüss, tschüss. Mit Y, oder? Mit Y, genau, der Küsse lernt. Ach, ja. Ah, ja. Oh, ja. Ah, ja. Junge. Oh, mein Gott. Wie heißt das behindert? Dann mach dich nach, Alter. Das ist doch krank. Alter, ich möchte nicht, dass du dir meinen Windschatten... Okay Kevin, okay, oh Alter! Ah, fuck. Motivation hatte ich schon, aber ich will die gescheite Experience. Ja, die Gold Experience Requiem. Oscar Gold Experience. Sucht nach Hoffnung, sucht nach Oscar Gold. Ah, was gibt's denn zum Lachen, oder? Jo! Jo! Jo, Alter! Alter! Was war denn so schlimm? Alter, er nimmt einfach seinen toten Hund, und er zieht ihn einfach von hinten. Alter, was ist das denn der kranke Scheiße? Jo! Jo! Da könntest du echt ein totes Tier wieder töten! Was? Was? Alter, was ist das für eine kranke Scheiße, Junge? Toast, Karin! Oh mein Gott, wieder ein neuer lustiger Kevin-Moment. Sein bester Freund musste erst sterben, damit er merkte, dass manchmal Stärke zu uns beiden kommt. Oh mein Gott, ist das krank! Nein! Du hast eine halbe Stelle! Junge! Junge! Ja, genau! Entschuldigung, Alter! Ich glaub, ich kann heute echt nicht mehr pennen, ne? Junge! Ja, genau! Entschuldigung! Alter, hau! Schmeiß den mit Hütchen! Oh, ich dachte, ich werde jetzt zurückversetzt! Oh Gott! Mit Kung-Pow-Chicken! Kung-Lau? Kung-Lau-Chicken! Oh mein Gott, Kevin, Alter! Dann driftet er durch. Ungefähr so. Deine Mutter verbrannt. Finde ich gut, dass der Kevin das zum Lachen gebracht hat. Du denkst immer so, du hast die Kurvescheiße genommen, also muss jeder perfekt auf dich Acht geben, Alter. Bloß weil du dumm dastehst, wie so ein Fatz, wie so eine Fotze. Oh, Kevin! Bro, warum bremst du, Alter? Ich hab nicht gebremst, ich hab die Kurve genommen. Bro, warum warst du so langsam dann? Bro! Weil man so die Kurve durchfällt. Ach, halt da mal, Alter! Da tut man Gas geben, Alter! Da tut man... Oh, okay! Da tut man Gas geben, Alter! Ach, scheiße! Scheiße, verkackt! Ich hab über Daniel oder Franks geredet, ich finde das auch gut. Über was habt ihr geredet? Daniel oder Franks, oder? Ich finde das auch gut. Ja. Kevin? Ja? Zero Two ist schon besser als Ijiko, ne? Ja. Ja. Ist halt auch die Offensicht... Ist halt einfach offensichtlich, ne? Muss man schauen. Natürlich! Ja, weil... Hahaha! Hahaha! Oh mein Gott, Alter! Macht...seid vorsichtig jetzt aber mit dem Bremsen. Okay! Hahaha! Hahaha! Oh Junge! Komm mal bitte mal neu starten, Alter! Er verbrennt... Verbremst sich nicht, Junge. Er ist tatsächlich bereit. Safety Car! Oh oh! Jetzt dürfen wir einen lustigen Boost kriegen, ja! Bis zum Endlichkeit! Oh mein Gott! Und noch viel weiter! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Was? Weiter! Oh, ich hab's noch abgefangen. Oh Gott! Ach du Scheiße! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh, warum wurde nur ich zurückgesetzt, Alter? Oh mein Gott! Da wär ich nicht diesmal gewesen. Wissen wir ja. Nein, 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 nein! Alter, ein Piraten. Ah, der Hitler. Jetzt, ich bin Kevin. Okay, Adolf. Junge! Ich bin Kevin! Okay! Das ist dein neuer Film, Alter. Ich bin Kevin! Von den Machern von Oscar Gold. Von den Machern. Oh mein Gott, jetzt wird er sehr schnell! Und sehr aggressiv, Alter. Oh Gott! Ich töte dich jetzt! Scheiße! Oh mein Gott, das ist doch wirklich... Ob er das schafft, Alter? Warum bin ich eigentlich auch so schnell? Oh mein Gott! Oh mein Gott! Nein! Kevin! Oh, ich wurde jetzt zurückgesetzt! Sehr gut! Nein, denn jetzt gewinnt er auch noch. Äh, mit dieser miesen Taktik. Die Miese! Die Miese! Jage! Ach Junge, du bist doch so ein... Was war meine miese Taktik, Alter? Tick, zack. Boom, Ficker! Weil diese Ecke dahin getan hat, hat der Gott nicht geglauben. Nee, Alter. Der Gott geheiligt ist. Nee, Alter. Vielleicht abgestochen! Nee, Alter. Das ist vielleicht... Dein Lieblings-Pokémon. Hat er? Ich will Spülkon-Pokémon. Spülkon-Pokémon. Hast du ein Lieblings-Pokémon? Der Dreck! Nee, eigentlich nicht. Der Dreck, genau! Ja. Nein, Peng-Peng ist eigentlich mein Lieblings-Pokémon. Pen-Pen? Peng-Peng. Peng-Peng! So, da ist so eine Pokémon-Paradie, wo Peng-Peng ist aber eine Knarre. Nee, damit hat er die Pokémon von den Arenen einfach erschossen. Ja. Ah, gut. Aber Schniedelwotz zum Beispiel. Schniedelwotz! Nee! Schniedelwotz! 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 Ja! Ich schieb dir das Video. Heiliger Scheißer! Geh innen vorbei, Kevin. Da ist er. Ich versuch's. Und brems für die nächste Kurve. Oh mein Gott, der schafft's nicht. Oh mein Gott, der hat's geschafft! Tja. Wie ein Gotthold, ne? So weit würde ich jetzt nicht gehen, du warst immer noch kurz davor vom Sterben. Nee, warte ich nicht. Ja, doch. Nee. Ich glaube auch, ohne dass ich das gesagt habe, hättest du das nicht gemeint. Das stimmt ja! Ja! Der Ansager. Beifaller. Alter, das sieht sehr lustig aus. Oh mein Gott! Die haben beide das exakt selbe ganze Zeit gemacht. Oh Gott! Nachmachen! So weit jetzt! Genieße den Naruto-Smogbomb! Run! Oh mein Gott, Alter! Oh mein Gott, er hat 72! Oh mein Gott! Oh mein Gott, das bringt ihn um! Oh, Küste! Oh, okay! Töte ihn! Alter! Oh, okay! Oh, okay! Oh! Das ist doch behindert! Oh, ja! Oh ja, ja! Er wird dann nicht zurück gesetzt, er kommt dann tatsächlich damit durch, dieser fette Wichser! Ah, dann kann man das Spiel falsch spielen! Maximum, äh, Vibration! Ich, ich würde, ich würde sehr viele Spiele gerne spielen, aber ich, ich habe sehr wenig, äh, Auswahl dabei! Eigentlich müsstest du doch noch Platz für ein Spiel haben, oder nicht? Nein, also Theo, ich weiß nicht! Gibt's da nicht... Oh nein! Ihhh! Ich, ich, ich... Es gibt ja... Ihhh! Ihhh! Ich sehe da eine Animation, deine... Oh Gott! Ihhh! Ich bin zu kurz, meine erste Reaktion war ehhh! Ich sehe nur so lässiges Gesicht, ne? Ich dachte mir so um die Keine! Ich seh den komischen, ich seh so nen ekeligen Wiraboo-Hamilton, ne? Alter, bist da langsam durch Jesus Christus. Halt mal, Alter, ich vergewaltige dich. Oh, schätzen jetzt. Da stehst du doch. Da ist glaub ich der Nils- äh, der Nils war schon nicht. Der Christa, der Erste, der wurde hier gewaltigt. Eigentlich wollte ich ja der Erste sein. Ne, ich hab schon ganz viele Leute gemacht. Echt? Ganz viele Leute? Ja. Aber ich meinte, das war im Freundeskreis. Das glaub ich der Erste. Das Gras an mir vorbei sollst du. Ne, das war ein bisschen, es war zwei Räder auf dem Gras, wegen Extraschwung. Das war, äh... Alles gut. Alter, der Kevin. Ey! Gott, jetzt werden sie sich gleich umbringen, beide. Ach du Scheiße. Jetzt würde er einfach nicht bremsen. Ne, der hat zu früh gebremst. Udi, du hast Duschbett gebremst. Die beide, die beide... Oh mein Gott, Alter. Alter, jetzt hast du ihn fertig gemacht, Alter. Jetzt hast du ihn fertig gemacht. Äh, das war einfach zu viel Druck. So viel Druck. So viel Druck. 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 Ich hasse dich. Okay. Ehre, Alter, ich liebe dich. Da kann er den Drift nicht widerstehen, Alter. Oh mein Gott, er hat's umgebaut, Alter. Und da ist ein riesiger Schmetterling. Schmetterling. Und damit meine ich ja schon. Ich mag den auch, ja. Oh mein Gott, Alter, Kevin. Ach du Scheiße. Ah, was? Please don't smash it. Ah. Please don't smash it. Ah. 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 Nö. Er könnte mit mir alarm. Was? Erlan. Du bist doch behindert. Erlan. Erlan. Da muss das R rollen. Das gibt kein ehrende Wort, Kevin. Ja, ich weiß schon, aber... Schwamm hier, Alter! Dann nimmt er die weiteste Kurve auf der Strecke, um das zu versuchen. Piss dich! Der fährt wieder vor mich, der kleine Bastard. Boah, der tötet mich jetzt ernsthaft, ne? Ich bringe uns jetzt alle... Oh, nein! Alter, was seid ihr denn für Scheiß? Ich hab den Christian umgebracht, der Christian dadurch hat dich umgebracht und wir sind alle gestorben. Na, ich nicht! Oh mein Gott, Alter, ich hab ein echtes Duell mit dem Kevin. Ich bin... ich geh in, Kevin. Hab ich da Duell gehört? Ah, Junge! Junge, du bist doch so behindert, Kevin! Ich sag, ich geh in! Er sagt, hab ich da Duell gehört? Und fährt wieder! Oh mein Gott! Oh mein Gott, Alter! Oh mein Gott! Ja, du Schwanz! Ich will mir den Platz nicht geben, Alter! Da fuhren sie ab! Das sah aber gut aus! Oh mein Gott! Himmels Willen, der Kevin bremst dich so spät rein, ich muss immer meine Linie verändern, damit er mich... Oha, so schlimm fahre ich nicht! Ja, doch! Doch, eigentlich schlimm! Nein, das stimmt nicht, Digga! Wenn du's absichtlich machen würdest, dann wär's ja okay, weil dann... Ja, okay, mach ich das absichtlich! Nee, mach so nicht! Oh mein Gott, Alter! Ach du Scheiße! Oh, Alter, ist das ein dreckiger Versager, Junge! Junge, war das lustig! Ja, vielleicht mach ich das absichtlich, oder fährt komplett an mir vorbei, werden wir am Bremsen! Verdammt! Oh mein Gott! Gut, dass ich mich da eben ein bisschen verbremst hab und dann untersteuert hab, ich glaube, ich hörte so ein komisches Verstoffungsgeräusch, und da weiß ich nicht, dass er nicht Bremsen nimmt! Scheiße! Alter, jetzt muss ich aber nach Hause holen und den zweiten Platz! Alter, ich hoffe, er wird zurückgesetzt für mich, weil das sehr aussieht! Oh! Ah, ist doch sein Hurensicht! Okay! Nein! Nein! Oh nein, Kevin! Hallo, Kevin! Alter, er hat mich jetzt grad fast umgebracht, aber wir haben auch immer damit an mir vorbeigeflucht! Der Kevin! Ah, wir müssen den töten! Junge, Kevin, du unfaires Stück Scheiße, Alter! Okay! Junge, da hat er mich komplett zur Seite gedrückt noch in der Kugel! Ach, ich hab dich behindert, Alter! Ja! Ja, das stimmt! Beh-behindert? Alter, ja! Einfach los! Ich hab jetzt ge- Ey, ich kann mich echt nicht daran erinnern, dass Nils mal dritter Platz war, ne? Das hatte nichts, das hatte nichts mit eure Leistung zu tun! Nein! Der würde eigentlich immer Erster werden! Ja, aber- Kevin, ich war zehn Sekunden schneller als du im Qualifying! Ja, schon! Schön ist das, dass du dir heute auch an Wunder wohnen! Kevin, du hast mich gar nicht in der Kur wegerammt und da bist du Erster geworden! Ja? Nein, ich hab dich nicht weggerammt, du wohnst! Doch hast du! Du hast wie an die Hyäne gelacht danach! Herr Kevin, hast du ein bisschen so angefressen? Ich bin nicht angefressen, Alter! Was hast du über mich, Alter? Hört das nicht? Du redest nicht mehr, Alter, du bist- du haust aggressives Verhalten an den Tagen? Nene, ne, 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 ne! Du doch nicht! Alter, ich hab mich einfach echt legit überrascht! Ah, ich hab da sechs gewürfelt! Ich hab sechs mit deiner Schwester! Ja, besser ist es, Digga! Alter, der Egoist! Hast du es gesagt wegen GTR Egoist? Nein! Awww! Du bist einfach kacke! Na dann überhol mich doch! Ja, mach ich jetzt auch! Na mach doch! Awww! Scheiß, das Grashalm war auch da! Nein, Kevin, du schluckst! Du dreckiger Hut in den Hohen! Ich hab aufgebremst! Du hast mich einfach... Du hast abgebremst, aber nicht genug, dass du mich weggegriffst! Ich hab dich ein bisschen... Ein bisschen! Ich bin doch in den Krister reingeflogen! Alter, da ist der Krister selber schuld, wenn er nicht Gas gibt! Ich bin da einfach rausgeflogen! In der Barrikade war er drin! Du hast mich in die Barrikade zum Christian geschubst! Ja, sorry! Ich hab mich entschuldigt! Okay! Daniels auch! Oh, du kleine Stückscheiße, Alter! Ich hasse Kleinkinder! Du musst... Wie lang wir da drin waren, nur damit er sich nichts gekauft hat am Ende! Ach du Scheiß! War da wirklich eine halbe... Ah ne, er hat sich was gekauft, aber es hat trotzdem unnötig lange gedauert! Nein, hat es nicht! Doch! Ne, das waren Überlegungen! Ich hab's philosophiert! Und alles! Du hast komplett andere Sachen nachgedacht! Ja, genau! Aber da kannst ich sagen, die riechen gut! Die Parfums, die ich habe! Nein! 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 Ich krieg's extra raus, Alter! In diesen drei Wochen, je nachdem wie schnell der Anzug passiert! Weil ich glaube nicht, dass ich drei Wochen für den Anzug brauche! Können wir in dem Zeitraum K-Ju-Tag machen! So ne Woche oder so halt! Ja! Weil je nachdem, entweder... Die hat gesagt Ende Mai, aber spätestens 1. Juni ist er draußen! Okay! Oh! Du kleiner, verkrüppelter Drecks! Kein älteres ausweichen können! Ah, da hast du mich so weggeschossen! Kennst du Loco Rochan? Die mit der Keule? Ja! Ja! Ich glaube, das würde der Kevin auch sehr lustig finden! Okay! Okay! Hast du gerade da? Oh mein Gott! Ich war in der Kumpel und bin einfach reingestochen! Nein! Nein, das stimmt! Der Kevin ist gerade an mir vorbei, schreit an mir vorbeigefahren! Okay! Oh, Alter! Immer wenn ich irgendein Geräusch habe von Kevin, dass ich mir Schmerzen anhört, dann weiß ich, dass ich gleich Schmerzen habe! Hast du Schmerzen bekommen? Wie Junge! Ciao! Ja! deja Oh, Gott